Hi zusammen, mein Name ist Chris Weger, Gitarrist von Sascha und das war eben mein kläglicher Versuch, Panama von der Band Van Halen zum Klingen zu bringen. Edward Van Halen, viel zu früh von uns gegangen, vor kurzem erst und hatte wie auch so viele meiner Gitarrenfreunde und Kollegen riesen Einfluss, vor allen Dingen als ich ein Teenager war. Ich habe das Live-Album Live Right Here Right Now wirklich rauf und runter gehört und war total fasziniert und meiner Meinung nach ist Eddie Van Halen einer der ganz wenigen Gitarristen, die so einen unglaublichen Impact auf die Musik und vor allem die Gitarrenwelt hatten, wie nach ihm niemand mehr, meiner Meinung nach. Und vor ihm maximal vielleicht noch Jimi Hendrix. Also wirklich ein Ereignis, was so explodiert, dass man es gar nicht glauben kann. Und so war das mit Edward Van Halen. Nicht nur wegen seiner crazy Performance, vor allen Dingen aber wegen seinem unnachahmlichen Sound. Es gibt wenig Gitarristen, die wirklich so ihren ganz eigenen Ton haben und Eddie Van Halen hat man einfach unter Millionen von Gitarristen sofort rausgehört, nachdem er nur 10 Sekunden gespielt hat. Vor allen Dingen, was viele unterschätzen war, bei so einer Rockmusik hatte Eddie aber immer einen total leichten Attack mit der rechten Hand und es ist mir immer schon früh aufgefallen. Deswegen waren auch solche Sachen wie so ein Riff wie Panama für ihn eine Leichtigkeit, dieser Wechsel von diesem harten Rockriff auf diese leichten Flageolettöne, was für mich echt, wie man es gerade gesehen hat, ziemlich komplex ist und da bricht man sich schon mal gerne ab, einen ab und ja, wir werden Eddie schmerzlich vermissen und ich weiß nicht, ob sobald jemand wieder in seine Fußstapfen treten wird, mich hat es auf jeden Fall hart getroffen, ich habe das an einem Abend erfahren, guck auf mein Handy, konnte es gar nicht glauben und ja, die Welt ist auf jeden Fall ein weniger schöner Ort, seit Eddie Van Halen nicht mehr da ist, aber Eddie, ich hoffe, du bist jetzt an einem besseren Ort und spielst mit den ganz Großen da oben, es sei dir gegönnt, du bist und bleibst einer der Allergrößten, gute Reise.